Hallo YouTube und herzlich willkommen zurück zu einer weiteren Reaction mit der... Josie, hallo. Ja, und wir reagieren heute wieder auf Creepy Videos Without Commentary Volume 5. Warte, wir können ja einmal hier kurz gucken. Hier von Just a Person vor 2 Jahren war das. Kam das Video raus und ja, wir reagieren mal was auf Gruseliges, damit die Josie sich auch mal nochmal erschreckt. Viel Spaß beim Video. Es que te estoy enfocando a las boobies. Ah, no mames. ¿Qué? Pasó algo. ¿Qué pasó? No mames. A ver, ven. No mames, pasó algo, te lo juro que pasó algo, Wow, diese Videoqualität ist beeindruckend gut. Ja, so. Se mueve, ya se mueve. Vete a la verga. Yo no voy. No mames. Wie er diese Kamera immer gedreht hat. Ah, das also... Das da finde ich noch viel schlimmer. Was denn? Das Das Video? Doch. Bup, bup, bup. Oh. Das da geht nochmal. Ja. Das kenne ich, das Video. Ich glaube, das haben wir auch Ja, schon mal ja. irgendwo... Das haben wir irgendwo schon mal gesehen. Aber wie schlecht das... Also früher hat man das ja immer so geglaubt als kleines Kind. Aber wenn man sich das heute so anguckt, wie schlecht das editiert ist. Ich weiß noch, wie wir gesagt haben, Thomas. Ich glaube, das ist echt. Das Ja. sieht so echt aus. Aber guck Wenn mal, man jetzt je guckt, näher man rangeht, guck mal, wie schlecht editiert das ist. Weg ist er. Oh, ich Verleg mich am Alter. Arsch. Wie krass. Ja. Okay, das ist gruselig. Das. mit diesem Fire Chief Helm. Ich glaube, der macht so Cosplay-mäßig. Ah, wie der immer in die Kamera guckt. Gruselig. Was ist hier von... Einfach ein Hund. Das hört sich immer so gemein an. Vielleicht... Nee, vielleicht fühlt er sich ja als Hund. Keine Ja, Ahnung. vielleicht möchte er ja die Paw Heutige Patrols. Generation. Ja, die heutige, also der sieht ein bisschen Marvel. alt aus, eher. Genau, hier von The Paw Patrol. Paw Patrol, Paw Patrol. Wie das sich bewegt. Ih. Ekelhaft. Nee, kann ich nicht hingucken, sonst kann ich bleiben. Wie sich das bewegt. Okay, ist wieder ein neues Video. This is my cat Jake. The dreaded Royal Caribbean Cruise Line toilet paper monster. Notice I have about 6-7 yards of Toilet paper. toilet paper. Just throwing it in In the toilet here. You go with that cough drop, girl? She got it. Look at her go with that cough drop. Was ist das, Josie? Okay, das ist gruselig. Das hasse ich ja, ne? Oh, Was bitte, denn? Oh, bitte kommt da jetzt nichts, was mich erschreckt, ey. Bei denen waren Dämonen drin. Wo denn? Bei den 2 Frauen da. Warum denkst du das? Das war ein Scherz. Achso. Ich dachte gerade schon, ne? Weil Weil die so abgehen. Das wir. Achso. Oh, das da wird wieder... Stell dich schon mal auf einen Jumpscare ein. Ja, ich stelle mich da schon drauf an. Okay, das Gerät sieht cool aus. Oh, mein Herz, ne?
Oh, Alter. Ah, das kennen wir doch auch. Ja. Five Nights at Freddy's Aber- für Arme. Ich weiß nicht mehr, was drin vorkommt. Deswegen Ich weiß es hab auch ich nicht mehr. Angst, dass da gleich das Ding da irgendwie angeht oder so. Oh, bitte dreh das ich jetzt gleich nicht rum. Oh Oh, mein Gott. Ich hab so Angst da. ich auch. Josie. Vor allem, wer hat sowas zu Hause stehen? Das ist ja definitiv bei jemandem zu Hause. Oh mein Gott, ich bin gerade mal drauf von dem. Oh, Alter. Alter, Five Nights at Freddy's für Arme. sag ich ja. Saying thanks for using the show selector, and we'll be happy to do the Wie selection. eklig das Ding halt aussieht. And remember, we do work on Richtig verbrannt. Ja, tips only, so if you'll just come up and pad Rolf's tip jar here, I'll see the rest of the guys get their share, and we're not supposed to be trying to get tips. das Video kann aber auch wieder Ladies and gentlemen, we do Ja. the shows for free. Das ist schon ekelhaft. Das ist schon crazy. Ne, mein Herz das pocht immer so schnell, weil ich die ganze Zeit denke, wenn er sich jetzt rumdreht, dass da irgendwas steht. Ich glaube, da kommt nichts mehr. Ich glaube, das soll einfach nur das da zeigen. We do whatever show you want us to do. Ich glaube, da musst du dich auch nichts mehr drauf einstellen. It's on the show selector. Earl, I'm sure they'd be happy to tip us. Rolf, come on, can it, bruh? Das ist so gruselig, ne? Was hast du? Clowns sind gruselig? Clowns Ja. sind so gruselig. Ich hasse auch Clowns. Also das war gerade lustig. Warte. Das hier. I have my bloody nose. Oh, jetzt wird's wieder schlimm. Ich glaube, das käme mir auch. Ich bin mir Kommt mir unsicher. auch bekannt vor. Ein Regenschirm und ein Seil. Hat sich jemand umgebracht. Ich hoffe es nicht. Da scheißt jemand. Das haben wir damals auch geguckt als Kinder. Boah, weiß ich nicht mehr. Also daran erinnere ich mich nicht. Weil es so viele Waldvideos gibt. Ja. Das da sieht aber gestaged aus. Ist es ja auch. Und das ist einfach eine Frau, die sich im Wald verlaufen hat. Und er denkt sich so, oh, der muss doch sich verirren. Oder einfach eine Frau, die spazieren geht, weil Oh Gott. das so ekelhaft war. Boah, ich hätte übelst Angst, dass ich die Billardkugel verstucken würde. Komm ich halt auch, wie Menschen dort drauf kommen. Das ist einfach nur gruselig und creepy. Oh, ich hatte schon wieder Angst, dass Okay. irgendwas gleich kommt. Okay, ist das jetzt ein gerader Gang oder ist das jetzt eine Treppe runter oder hoch? Ich glaube runter, oder? Weil das sieht so ein bisschen aus wie ein gerader Gang. Entweder man geht nach unten oder nach oben. Ich Oder? weiß es nicht. Ja, Das sieht so crazy aus. Ich glaube nur unten, oder? Ja, ich glaube, der geht hoch. Das ist ganz, ganz komisch gerade.
kann auch ein ganz normaler Flur sein, oder? Nee, Flur ist das nicht. Oh, leck mich am Arsch, ich hab Angst. Ne, der ist, Ich glaube hab ich, Angst, dass Treppen da hoch. Ich habe Angst, dass da gleich irgendwas kommt, was angerannt kommt oder so. Hm. Ganz, ganz komisch, das Video. Hm. Vor allem, wo ist das? Ich habe keine Ahnung. Zuerst dachte ich, das wäre in irgendeinem Haus. Ich hab gedacht, es wäre Tunnel. So Mine oder so. Hm. Aber jetzt, keine Ahnung. Aber das ist ganz komisch, ey. Hm. Das hält gar mir auf irgendwie. Boah, Gott sei Dank. Was ist das? Was ist das? 2009. Keine Ahnung. Sieht aus wie so ein Herz oder so. Ja, aber dann wird's ja pumpen. Es pumpt doch. Guck mal. Ja, aber ein Herz pumpt ja öfters. Das sieht eher so aus, als würde so Schleim nach oben gehen. Vielleicht versagt. Ich weiß ja nicht. Keine Ahnung. Das ist ein Tunnel. Was auch immer das jetzt da an der Wand war. Okay, es war definitiv kein Herz. Hä? Das ist kein Tunnel, das ist, das ist ein Mond. Nee. Was ist das? Das sieht ja mal ekelhaft aus. Also ein Herz kann es nicht sein. Ist das der Ja, Arsch? Da. Ja. Wenn ihr wisst, was es ist, schreibt es doch gerne mal in die Kommentare. Das wird irgendwie größer, oder? Ich weiß es nicht. Das ist auch nicht. Aber das ist irgendwas im Körper. Ich glaube immer noch, dass es irgendein Tunnel ist. Also ich denke mal, dass das da fake ist. Ja, es ist bestimmt irgendwas Fakes mäßig, so virusmäßig. Dass in irgendeinem Tunnel so ein Virus ist. So sieht es mal aus. Also ich glaube nicht, dass es irgendwas im Körper ist, weil ich habe das noch nie gesehen. Ich weiß es nicht. Vor allem da oben steht ja Cameron Village. Oh ja. Alter, auf einmal kommt diese scheiß Melodie, ey. Weiter. Oh. Hey Gott. Oh, ey, ich bin gerade erschrocken. Ich hab damit nicht gerechnet. Also nicht so gerechnet. Ja, Ja, das war's so, mit diesem oh. gruseligen Video. Alter. Boah. Leute, wenn ihr mehr solcher Videos haben wollt, dann lasst gerne ein Like da. Nein, so fangen wir gar nicht an. Wenn ihr mehr solche Videos wollt, dann guckt euch die Videos am besten an. Und wir sehen uns im nächsten Video wieder. Ich sage ciao mit. Ciao. Tschüssi.